Der Stern der Weihnacht von Stine Andresen. Es naht das Jahr sich seinem Ende, von unserem Leben war's ein Stück. Wir falten sinnend unsere Hände und senden einen Blick zurück. Da stehen sie auf, die goldenen Sterne, die uns im Jahreslauf gestrahlt, in denen Fantasie so gerne sich eine Welt voll Glück gemalt, wo jedem ward nach Wunsch beschieden, Gesundheit, Reichtum, Ruhm und Ehr und Liebe, Freude, Seelenfrieden und was der Schätze sind noch mehr. Nicht alles konnten wir erlangen, wir danken Gott, hat er's gewollt, dass von der Sterne lichten Prangen uns blieb ein Körnlein echtes Gold. Manch schönen Stern verlockend winken sahen wir von Ferne, aber jäh, als Irrlicht in den Sumpf versinken, gelangten wir in seine Nähe. Auch manchen gab's, den wir erkoren, als unsers Strebens höchstes Ziel, und der, nachdem sein Glanz verloren, als toter Stein zur Erde fiel. Ein anderer, als wir ausgestrecket ihn zu erfassen unsere Hand, hat sich im Nebelmeer verstecket und hinter dunkler Wolkenwand. Noch viele sind vorbeigezogen, verschwindend in Unendlichkeit. So hat uns Jahr für Jahr betrogen der Erdensterne Herrlichkeit. Doch ob von unseren Hoffnungssternen der letzte zu versinken droht, ob er entrückt in weite Fernen, wir zagen nicht, es hat nicht Not. Es gibt noch einen Stern voll Klarheit, der jede Erdennacht durchbricht. Sein Träger ist die ew'ge Wahrheit, sein Feuer ist das ew'ge Licht. Er strahlt mit seinem Glanzgefunkel in jede Hütte, jedes Herz, durch Sündennacht und Erdendunkel und mildert Sorge, Leid und Schmerz. Der Stern, der jede Seel erfreuet, dass sie aufs Neue hoffen lernt, der Himmelsgold zur Erde streuet, es ist der Weihnachtheller Stern. Der Stern, der einst das Heil verkündet, wird ungetrübt uns jedes Jahr als Flammenzeichen angezündet der Liebe, die unwandelbar.